Hast du Freunde? Ich meine echte Freunde. Nicht solche, die nach deinem Lottogewinn plötzlich vor deiner Haustüre stehen. Auch nicht solche, die, solltest du mal vor die Hunde gehen, bloß die Hunde füttern und dann wieder verschwinden. Echte Freunde sind die, mit denen wir die Höhen und Tiefen des Lebens teilen können. Die da sind, wenn wir sie um Hilfe bitten und uns mitten in der Nacht nach einer Autobahn nach Hause holen. Die Trost spenden, wenn wir das Leben einmal grau in grau erleben. Mit denen wir lachen, kindisch verrückt sein können, die uns so akzeptieren, wie wir sind. Mit unseren guten und schlechten Launen. Mit all unseren liebens- und weniger liebenswerten Eigenschaften. Echte Freunde haben eine hohe Toleranzgrenze. Echte Freunde sind die, die zuhören können, die aber auch Grenzen setzen, wenn es ihnen mal selbst zu viel wird. Echte Freunde sind die, die Ja sagen, wenn sie Ja meinen und Nein sagen, wenn sie Nein meinen. Wenn man selbst ein echter Freund ist, dann kann man auch ein Nein akzeptieren. Freundschaften leben von gegenseitigem Geben und Nehmen und rechnen nicht auf, wie viel man bekommt und wie viel man gegeben hat. Vor echten Freunden kann man sich zeigen, so wie man wirklich ist, weil man weiß, sie mögen einen dennoch oder gerade deswegen. Echte Freunde nehmen es nicht persönlich, wenn man mal länger nicht von sich hören lässt, weil sie ahnen, dass man beschäftigt ist. Vielleicht tut es ihnen auch gut, sich mal von uns zu erholen. Echte Freunde sind die Würze in der Suppe des Lebens. Wer echte Freunde hat, der ist reich. Vieles kann man im Laufe seines Lebens verlieren, auf jeden Fall seine Jugend. Mit Freunden an seiner Seite ist man auch in stürmischen Zeiten gehalten und geborgen. Und auch im Alter kann man einander noch stützen. Freunde sind nicht etwas Selbstverständliches. Freunde sind ein Geschenk des Lebens. Ich habe viele Freunde, die mein Leben bereichern. Ihr auch? Dann ist es an der Zeit, ihnen mal zu sagen, wie wichtig sie uns sind. Deshalb widme ich diese Zeilen allen Freunden und bedanke mich für die Unterstützung, für die Begleitung und für die Freude, die ihr in mein Leben bringt. Manchmal ist es nur ein flüchtiges Winken, ein kurzes Lächeln beim Vorbeiflitzen mit dem Auto oder dem Rad. Manchmal sind es lange Gespräche, manchmal schweißtreibende Sitzungen, manchmal verrückte Blödeleien. Manchmal ein einfaches Dasein mit wenigen Worten. Wer echte Freunde hat, der ist gesegnet. Wie schön, dass es euch gibt.